Grüß euch, servus. Taschenlampen weglegen. Schön, dass ihr wieder eingeschaltet habt, dass ihr dabei seid bei mir. Ich bin jetzt in einem schönen Gebiet unterwegs, das ist schon einmal sehr vielversprechend. Da ist schon mal eine super schöne Höhle, eine kleine, mit einem kleinen Eingang. Da kann man echt einmal ein bisschen länger bleiben drin, so wie es ausschaut. Wirklich toll. Und ja, jetzt schauen wir uns dann das Gebiet einmal ein bisschen genauer an, wo ich mich da befinde. Und im Nachmittag oder abends zu werden wir uns ein Buschgreifcamp bauen und eine Kleinigkeit zubereiten in der Pfanne. Und da könnt ihr dabei sein. Da wünsche ich euch jetzt viel Spaß und bis nachher. Wer weiß, was das ist? Genau, ein Vogelnest. Das ist jetzt am Boden heruntergelegen. Wie der Sturm war, hat es anscheinend runtergehauen. Und von dem her kann man es mitnehmen. Das ist nämlich ein sehr guter Zunder. Und ich bitte euch aber, wenn ihr ein Vogelnest seht, egal wie weit das herunter ist, nehmt es nicht mit. Nicht vom Baum runterreißen, das braucht der Vogel noch. Mit dem kann er nichts mehr anfangen, weil es herunterliegt. Und von dem her nehmen wir es mit. Da habe ich immer meine Tasche. Vorne am Rucksack oder hinten an der Hose. Da kann man sich das wunderbar einstecken. Und dann kann man sich sicher Sachen einfach mitnehmen. Das ist eine Kellerassel. Ich denke, die kennt jeder, die kann man essen, aber mir schmecken die überhaupt nicht. Also das habt ihr gewiss auf meine Videos schon öfter gesehen, dass das ist. Das ist ein indischer Springkraut. Das kann man essen. Also die Pflanze an sich sollte man am besten abkochen. Die ist leicht giftig. Jedoch die Samen sind sehr nahrhaft. Die kann man gut essen. Die sind wirklich gut. Ich denke mal, die meisten wissen es, das ist eine Birke und die Birkenrinde ist ein optimaler Zunder. Die ist angereichert mit ätherischen Öle, die nehmen wir uns auch ein Stück mit zum Feuermachen noch. Schaut euch das einmal an, durch Zufall gefunden jetzt, Wahnsinn, geile Stelle, mit Lagerfeuerplatz. Da baue ich jetzt gleich ein kleines Camp auf, spannen wir ein bisschen ein Tab und dann kochen wir uns was.
Problem. Ich wollte heute was kochen und zwar Reibadaji. Wir preisen dazu sagen Reibekuchen. Reibekuchen, naja. Okay, aber ich habe meine Reibe im Auto vergessen. Die habe ich auf den Rucksack draufgelegt, wie ich weggefahren bin und bin losgefahren, die ist runtergefallen, die liegt irgendwo im Kofferraum. Jetzt hätte ich die Möglichkeit, die Kartoffeln ganz fein herzuschneiden in Streifen, da habe ich jetzt keine Lust dazu. Okay, aber da machen wir uns einfach was anderes. Ich habe nämlich Kartoffeln dabei, ich habe Zwiebeln dabei, ich habe Eier dabei, ich habe Speck dabei. Und so, da können wir uns schon was Schönes machen. Da machen wir uns so eine Art Bratkartoffeln, das ist auch nicht schlecht. Die Kartoffelschalen, die kann man sehr gut verwenden, wenn man eine neue gusseiserne Pfanne hat oder Eisenpfanne. Dann nimmt man die zum Einbrenner her. Das zeige ich euch aber noch, weil wir mir jetzt dann auf meinem Geburtstag eine neue Pfanne kaufen, und zwar eine Weitlerpfanne. Und da nimmt man die dann her mit Öl und Salz und dann brennt man die Pfanne ein. Das zeige ich euch, wie ich gesagt einmal. Ja, zum Würzen nehme ich ganz einfach nur Salz, Pfeffer her, ein bisschen Kümmel, dann habe ich ein bisschen Rosmarin dazu und das reicht, weil der Geschmack vom Speck und von den Zwiebeln ist sehr intensiv, das ist ausreichend. Ja, jetzt hauen wir uns noch Ei drüber. Manche haben mich schon gefragt, wie ich meine Eier transportiere. Und ich habe von Tupperware hier so eine Schüssel, da kann man Eier rein und kann es schützen. Ist jetzt zwar keine schöne Farbe nicht, obwohl gelb eigentlich schon schön ist, aber naja, Camouflage wird schöner. Aber ich werde euch das Ganze unten mal verlinken, dann könnt ihr euch das einmal anschauen. Das ist ein Wahnsinn. Wirklich gut. Und genau das ist jetzt Tactical Bushcrafting. Tactical Bushcrafting verbindet einfach alte traditionelle Sachen von den Trapper und von den traditionellen Bushcrafter mit modernem Equipment. Mehr ist das nicht. Und ja, vielleicht gehe ich auch mal den Weg des traditionellen Bushcrafters, wenn ich älter werde. Die Ansätze sind schon da. Da müssen wir mal schauen. Aber jetzt ist erst einmal weiter, weil das ein Gedicht ist. Wahnsinn. Wahnsinn. Ich glaube, ich muss jetzt dann die Pfanne ausschlecken. Das streiche ich auch komplett aus, glaube ich. Ist das gut. Eigentlich wollte ich euch ja heute Reibekuchen sein. Reibekuchen, wir preisen sagen. Bei uns ist das ein Reibadaji, wie gesagt. Aber den zeige ich euch anders mal, das ist kein Problem. Ja, jetzt bin ich noch ein bisschen eingeschlafen. Jetzt traue ich meinen Saustall mit zusammen dann raus und dann 3 Runden. Wir sehen uns eh bald wieder. Vielen Dank.